somit, kurzer Augenblick. Und somit grüß dich zurück zu einer kleinen Angespielt-Session. Ich mach das auf drei Episoden zu je 25 Minuten, wenn ich's schaff, einhalten selber. So. Und zwar, das ist, ich weiß, ein Early Access Spiel, aber irgendwie hat mir das ein bissel angetan, ich weiß nicht warum. Ich hatte schon mal eine Stunde getestet, weil alter PC und so, und da weiß ich nie, ob der das will. Und zwar ist es ein Open World Survival irgendwas Spiel. Allerdings, mir hat's das Setting angetan, muss ich ehrlich gesagt gestehen. Wir werden viel tauchen, wir werden viel farmen, looten. Da kann nur passieren, ja, was soll ich da sagen? Es gibt Banditen, es gibt Mutanten, du wirst angegriffen und so weiter und so fort. In der Videobeschreibung hast du einen Link, von wo ich mir das Ganze angeschaut hab. Eigentlich zwei Links, wo ich das teilweise ein bissel geschaut hab. Mein Rest, ich bin ja mittlerweile jemand, ich würd es selber irgendwie ausserfinden mit der Zeit und ich schau mir auch keine Tipps und Tricks Videos an. Entweder es gefällt mir oder es gefällt mir nicht. Nach einer gewissen Zeit. Und vielleicht hab ich für mich selber da einen kleinen Dysmantle-Ersatz. Schauen wir mal. Ein Dysmantle ist mir ehrlich gesagt zu eintönig mit der Zeit. Und ich hab's eh schon mal erwähnt, für diesen eintönigen Rotz hab ich für mich selber keine Zeit. Ich will mir's auch nicht nehmen, da kann ich mit meiner Zeit was anderes anfangen. So. Klack, klack. Das ist jetzt der erste Test mit dem neuen Headset, beziehungsweise mit dem neuen Mikrofon. Mal schauen, wie das wird. Na? Wenn es dir gefällt, ja, weiß ich nicht, lass einen Kommentar da, gib eine Bewertung, ob ich sieh's dann eh. Ich kann das eh ungefähr abschätzen, wann wem das was nicht gefällt. Aber das ist halt immer schwierig mit der Bewertung und so hin und her, gell, Geschmäcker sind ja verschieden. Und wenn ich merk, ich hab mehr positive Bewertung oder mehr positives Feedback durch die Bewertung, dann kann ich annehmen, dass meiner kleinen Zuschauerschaft doch etwas gefällt. Sagen wir's einmal so. Machen wir auf. Wow. Bevor wir jetzt aber eine Kiste bauen, brauchen wir ein Fundament. Das weiß ich zufällig. Das hab ich schon rausgefunden. Frag mich bitte nicht, ob man unter Wasser auch bauen kann. Das weiß ich noch nicht. Das habe ich noch nicht herausgefunden. Wie gesagt, ich bin ja eigentlich auf so Early Access Spiele fahr ich ja prinzipiell nicht an. Bis auf Seven Days und was war das zweite, was mir noch gefällt? Da war noch irgendwo eins. Ich weiß es nicht mehr. Eins ist noch, was mir irrsinnig gut gefällt. Minecraft, genau. Und ja, es ist halt immer schwierig. Warte mal, wie machen wir das am blödesten? Ich würde Bauplatz benötigen. Weißt du was? Ich glaub, für den Anfang könnte man sich hier verbarrikadieren. Wo jetzt der beste Bauplatz ist, et cetera, habe ich keine Ahnung. Es ist mir jetzt aber auch relativ wurscht und Mumpitz für die Aufnahmesession da. Oder für diese drei Episoden ausprobieren, den ganzen Scheiß. Du bist da wahrscheinlich fixer wie ich, du bist da wahrscheinlich auch schneller wie ich. Scheißen. Ja. Kenny, du bist ein Trottel. Ist ja wurscht. Das passiert mir nur, wenn ich aufnehm. Naja, lass ma das. Achso, geht das so auch? Die Gummianten hammer aa gleich dabei. Sehr gut. Brauchen ma gar nimmer viel mehr dumm scheißen. Wieso häng i denn da jetzt? Ach so, okay, ja. Bua, du machst mich deppert. So, dann brauchen wir, hammer gesagt, eine Holztruhe. Stoff, da brauchen wir Bett dafür. Bauen bitte, danke. Ich raum das jetzt alles einmal da eina, was wir nicht unbedingt brauchen. Wir brauchen nämlich eh mehr Material et cetera, das weiß ich auch schon. So wie immer halt. Kann nur sein, sollten wir später mal eine kleine Runde machen. Kann so passieren, so wie immer halt bei mir, dass ich mir die Freiheit nehme, dass ich mir die Freiheit nehme und mal schau, ein bissel durchschau überall im Anfangsgebiet, wo wir was haben. Genau. Ah, Erdbeeren. Immer schön, immer gut. Lecker. Leckerlich vom Leckerlich. So, dann brauchen wir jetzt einmal Stoff. Wir müssen ein bissel tauchen, dass wir uns ein Bett craften können, gell? Also wie Graf von Mulles, ja? Perfekt. Ja, dann gehen wir mal tauchen. Und was wir da dann draus machen, weiß ich noch nicht. Ich glaub, alle 3 Tage, was ich bis jetzt rausgefunden hab, wirst du angegriffen, oder alle 3 bis 4 Tage. Ich habe keinen blassen Schimmer, weil ich mich bis dato noch nicht dafür interessiert hab. Dir sag ich's. Wenn ich ganz offen und ehrlich sein soll. Blub, blub, blub. Mei, herrlich. Gut, dann gehen wir mal tauchen. Ich geb jetzt mit Absicht ein bissel Gas, dass du in die 25, 50, in die 75 Minuten, was ich da jetzt geplant hab, einmal drei Episoden lang, damit du da auch was siehst. So. Steck die Mullbinden da mal ein. Wir gehen jetzt mal tauchen und schauen, was wir dann anfinden. Hä? Okay. Da ist ein Auto, das geht sich, glaub ich, aus. Ah ja, und im Übrigen beim ersten Anspülen bin ich ja gleich gestorben. Ah, also so ist es nicht. So. Und was noch gibt, Baupläne, Karten, da kommen später Fraktionen dazu. Ne? Also da gibt's einiges. Stamm der Kriegsköpfe, Jägervereinigung und was ich so in den Patch Notes, beziehungsweise wenn du das Spiel startest, erscheint so eine kleine Auflistung, was die Entwickler zukünftig noch vorhaben. Da soll noch a Lore kommen. Quests oder Missionen und so weiter und so fort. Also das soll ein bissel umfangreicher werden. Ich bin mal gespannt, was die noch so rauszaubern. Was auch kommen soll, eine Lore. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, wenn da a Lore kommt und a Geschichte, bin ich dabei. Ja. Das ist ja das. Bei 7 Days to Die, da bin ich mir immer unschlüssig, was soll ich jetzt machen, wie soll ich jetzt was machen. Also von dem her. Wir müssen eh ein bissel angasen, wenn wir noch was sehen wollen. Weil. Ah, das ist nur Holz. Dann nochmal zurück auf. Wie du siehst, unser Charakter hat ja nicht viel Luft. Der hat ja a Lungen wie ein Raucher. So. Ah, herrlich. Warte mal. Ah. Wenn ich nur wüsste, wo ich hier hin müsste. Ah. Und ehrlich gesagt, ich bin froh, dass mei PC das Spiel relativ gut nimmt. Ich hab net viel verändern müssen, muss ich gleich dazu sagen. Weil ansonsten bin ich immer ein bissel von Zorn geplagt, wenn der PC irgendwas net nemmen will, obwohl ich mir eigentlich denk, das müsste er schaffen. Was haben wir da? Noch ein Stück weiter. Da haben wir noch Materialien. Unbekannte Ruinen. Okay. Na, mal schauen. Ich werd sicher mal dranbleiben. Nur, wann dann mehr kommen sollte, müsst's mir halt sagen, wann ihr das wollts, und der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Genau. Ah. Wart, ich tauch aber nochmal auf, bevor wir uns dieses Kisterle holen. Na, das ist net so groß. Kommt so. Ah. Das wird knapp schon wieder mal, Baby. Puh. Glick gehabt. Aber wie gesagt, mir hat's ein bissel das Setting angetan von dem Spiel. Diese Unterwasserwelt. Waterworld mit Kevin Costner war ein irrsinnig geiler Film damals. Auf jeden Fall besser wie der Scheiß von heut. La, da, da, da. Ich würd jetzt sagen, hey, hey, du musst ein bissel differenzieren. Früher war vielleicht net alles besser, aber es hat a große Sache gehabt. Etwaig mehr Charme. Blub, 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 blub. Sehr schön. Ja, ich hätt gesagt, wir hauen einmal zu unserer vorzeitigen Barrikade noch, oder, ja, zu unserem Brechreiz an Hütte. Komm. Auffi. Puh, das war edel. Das war edel vom Karl Ludwig van Wedel. Ja. Da haben wir einen Händler. Da haben wir eine kleine Hütte. Warte mal ganz kurz. Eine Waschmaschine. Stopp, stopp, stopp. Cargo-Shorts. Hey, geil. Wie viel Platz haben wir denn eigentlich noch im Inventar? Hey. Wow. Also im ersten Probespiel hab ich so viel noch net zusammengebracht. In der kurzen Zeit. Na gut, da war ich ja fast nur mit Dings beschäftigt, mit Aufbauen. Beziehungsweise hab ich mal durch die Baumechaniken und so durch einmal geschaut. Einmal durchgeschaut, so. Erdbeersamen, die sind sicher salzig im Salzwasser. Komm. Hä? So. Die Musik ist aber relativ angenehm. Die Musik erinnert mich etappenweise ein bisschen an The Talos Principle. Ach, schön. Warte mal kurz. Bei einem Link in der Beschreibung, da war, sag mal, ist das, warte mal ganz kurz. Es muss in die Richtung gewesen sein. Ja, muss ich schauen nachher. Einmal gehen wir sicher noch tauchen jetzt auf die Schnelle. Hammer mehr. Wart mal ganz kurz. Ah, na, net die Karten. Bauen. Ich brauch 12 Holz für eine weitere Truhe. Bauen. Bauen. Ja, das is mir jetzt alles wurscht. Ich kann dann später, wenn ma neu anfangen, eh wieder neue Wälder erstellen. Das is alles kein Problem. So, was is das? Lebensmitteldose. Iss die gleich mal, dass du Ruhe hast. Wart einmal. Da war die Ruine. Was is dort hinten? Dann soll's ja eine Stadt geben, eine etwaig größere. Schwimmen ma mal in die Richtung ein bissel. Holz brauchen ma aa. Na komm, komm, komm. Danke. Ah, is eigentlich ja. Mir gefällt das Spiel irgendwie, wie hab ich schon gesagt, vom Setting her, also vom, ja, es schaut irgendwie anders, es is ein bissel was anderes als wie der Rest, was ma schon. Ich muss ehrlich gesagt sagen, ja, ich kann mit Zombies ja eigentlich nix anfangen, aber in 7 Days find ich's einfach nur lustig. Was is da jetzt? Jakobsmuschis, ah schön. Geil. Dorf. Boah, da gibt's ja einiges zu entdecken. Wart einmal, ich tauch jetzt einmal auf, weil nicht, dass ma Probleme kriegen. So, jetzt schwimmen ma dann nochmal zurück zu unserer Insel. Einmal jetzt hauen ma uns jetzt nochmal da obi. Ich will nur kurz da in das Gebäude schauen. Wieder zurück auf. Gut, da wir eh noch Holz aa noch brauchen, rauschen ma schnell zurück zu unserer Insel. Jetzt muss ich nur auf der Karten schauen, wo die genau is. Stücke. Genau. Weil dieses, weißt, aa von der Farbgebung, dieses schöne Blau is halt einmal was anderes als wie immer dieses abwechslungsreiche Grün in 7 Days, gell. Ah, so ein Scheiß. Ja, gleich. Bam, bam, bam. Hab ich irgendwo was zum Trinken? Wieder zurück einer. Das brauchen ma, das brauchen ma. Das da ma einer, das da ma einer, das da ma einer, das da ma einer. Was is das? Holzkohle da ma einer, das da ma einer. Das lassen ma mal alles da, das lassen ma alles. Das lassen ma da. Wieso is da so wenig drinnen? Ah, da. Ja. Du musst schon auf die richtige Seite nachschauen, Depperter. Das nehmen ma mit, das nehmen ma mit, das nehmen ma mit. Wir müssen jetzt eh ein bissel was ausarbeiten oder ausarbeiten. Aber wart einmal. Na, bauen. Was gibt's denn da alles Schönes, ha? Wir brauchen mal ein Bett. Genau. Das tan mer uns das Bett hin. Genau. Sehr gut. Aha. Ja, und wieso machst du dann so ein Stressspiel? Schrecklich. Gut, dann brauchen mer nur 25 Holz, net viel. 3 mal 6 is 18, is 24, ja, so haben mer jetzt eh gedacht. Gut. So. Einfach mal die Holzplanke nese. So. Was haben mer da? Ah, da kriegen mer so komische Sticks. Sticks. Da sticken sullst an deine Sticks. So. Da haben mer nix. Das passt mer aa sehr gut. Upp, gehört schon mir. Bauen. Wart einmal, Mission, Inventar, Baupläne, noch nicht freigeschaltet, da gibt's ja einige. Karten, Fraktion, Inventar, Bauen. Aber wart einmal. Wart einmal, wie is denn das mit dem Seil gegangen? Okay. Jetzt haben mer wenigstens mal ein paar Seil. Es ist noch nicht Schlafenszeit. Warum? Spiel. Willst du mich verarschen, ha? Wart einmal, da haben mer ein bissel einen Kleber. Wart, na. So. Was haben mer denn da noch alles herinnen? Ich glaub, das reicht einmal. Hey, wir haben ein Paddelboot. Voll geil. Aha! Schurkenpack. Ja, voll geil. Voll geil, die Mietzitant. So, wieso kann man das net wegtun? Das stört. Ich will schlafen. Achso, es is schon, also wieder schon Tag. Ja, dann gibt's eben jetzt keine Nachtruhe, is mir aa wurscht. So. Ne, du sullst. Bauen. Was is denn da herinnen? Feuerschale, Lagerfeuer. Dann Rüstung. Was is das? Marlinfischhaut. Okay. Dicker Stoffhelm, Rüstung plus 3. Ja, geile Scheiße. Leder. Kräutermedizin. Was is das? Rotalge, die müssen mer suchen. Pilz, okay. Ja, wie du siehst, ich hab mich aa noch net mit allen befasst. Spitzhacke. Reparaturhammer. Angelrute. Alter, da wirst du ja komplett geil. Also der hat schon wieder einen Durst. Sollte mer uns schauen, ob mer da jetzt irgendwie uns was zum Trinken organisieren. Weißt was? Hau das amal alles ins Inventar zurück. Wir schauen, dass wir uns jetzt ein bissel was zum Essen und Trinken organisieren irgendwie. Weißt was? Stopp die Erdbeeren amal da oba und die Jakobsmuscheln. Perfekt. So. Wart amal. Auf zwei. Falsches Werkzeug. Das war das Richtige zum Sein, wenn ich sag, heast. Ja. Ja, dann fahren wir mit dem Paddlinger Boot. Hilft ja nix.